Alrighty, dann und damit herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Shakes mit mir und Basti. Wir reden ein bisschen Montags-Madness über ein paar Dinge der letzten Zeit. Wir fangen mal an, das ist natürlich eine private Information von Blaya Games, aber auch eine offizielle Producer-Note gab über die Content-Creatoren Daily Mushrooms Supportive Geschichten, die dort im Highest hier angekündigt wurden, um Transparenz zu zeigen und ein bisschen den Wind dessen aus dem Segel zu nehmen, was in den letzten Jahren ja auch hin und wieder mal durchdrang. Also dass der kompetitive Faktor durch die Content-Creatoren etwas negativ beeinflusst wird. Und ich muss sagen, ich habe mir nichts von anderen Content-Creatoren dazu angeguckt. Mir wurde zugetragen, dass wohl nicht jeder davon sehr positiv darüber geredet hat. Ich habe keine Ahnung, ich muss ganz ehrlich sagen, wenn das Player so entscheidet, ist es für mich gut. Es ist einfach, finde ich, gebalanced und das ist in Ordnung. Und wenn damit die Community einverstanden ist, dann ist das perfekt. Also ob jetzt jeder genau, der vielleicht sich vorher beschwert hat über Content Creatoren, wusste, wie viel Pilze man theoretisch bekommen kann und diese Informationen jetzt hat, ob der jetzt sich denkt, naja, okay, das ist mehr als ich dachte, also finde ich es jetzt nicht so geil. Keine Ahnung, ob es solche Leute in der Community gibt. Wir sagen ja also ich sage schon immer, spielt das Spiel nicht competitive als solches, weil es gibt immer wieder Spieler, die halt sehr viel Geld da rein investieren können und das sind in der Regel nicht die Content-Creatoren. Also offiziell kann sich darüber überhaupt gar keiner beschweren, weder ein Content-Creator noch irgendwie jemand aus der Community, finde ich. Und jeder muss ja für sich selber, das ändert sich nicht. Der Content-Creator, der halt richtig loslegen will, der muss oder musste bisher auch sowieso auch ordentlich eigenes Geld in die Taschen hauen. Ja, und zum Serverstart EU10, wo ich ja auch mitmache, gab es natürlich hier wieder gibt es immer noch eine Umfrage zu Profilbildern und die will ich mir auch mal angucken. Ich finde es sehr interessant, kleine Fabel vielleicht dazu, also Mickey TV, ich war jetzt die letzten Wochen unter dem Radar, ich habe jetzt auch nicht gesehen, ob er Shakes and Fidget gespielt hat, wie aktiv er das spielen wird, auch aktiv im Stream, keine Ahnung. Ich kann nur hoffen, dass er es macht, denn Entertainment-Faktor ist bei ihm da. Und bei Mickey TV muss ich sagen, ich war einer der ersten, wahrscheinlich auf seinem Kanal damals, oder mit einer der ersten, als er mit Clash Royale angefangen hat. Nebenbei hat er ja dann auch noch PUBG gespielt, was ich ja auch sehr gerne gemacht habe, dadurch, dass ich Trimax kennengelernt habe. Ich finde, der Blick passt irgendwie am besten zu ihm, zu seiner Attitude. Also er ist ein sehr, sehr guter Entertainer. Deshalb kann ich mir bei ihm Shakes and Fidget echt gut vorstellen. Keine Ahnung, wie gesagt, wie deep er da reingeht. Aber mich würde es auf jeden Fall freuen, wenn er das macht. Ja, bei den anderen habe ich nicht so die Berührung. Dalucard kennt man natürlich. Vor allen Dingen ich am liebsten gesehen bei ihm habe ich Among Us. Und ja, deshalb eigentlich bei Among Us, da passen halt eigentlich alle Bilder sehr gut dazu. Ich würde eher das, weil ich denke, dass er manchmal gespielt hat und sich im Kopf das schon gedacht hat, passt das eigentlich ganz gut, deshalb nehme ich das hier. Dalucard ist halt prinzipiell sehr sympathisch, egal was er eigentlich macht, glaube ich, man guckt ihn auch wegen seiner Person und nicht unmittelbar nur wegen dem Game-Content, wobei er da auch einer ist, der das gut, also der die Spiele gut spielen kann, ja. Ja, Solution habe ich keine Verbindung jetzt so direkt, gehört natürlich irgendwo auch zu der Gruppe, aber deshalb nehme ich einfach mal, weil ich bisher noch keinen Ork genommen habe, nehme ich jetzt einfach mal den Ork hier. Und Hugo TV, ja, da kriegt man schon ein bisschen mehr mit davon, da bin ich mir nicht so sicher, was am besten passt zu seiner Attitude, die kenne ich dann nicht gut genug, rein von dem Profilbild her, würde ich sagen, ist es schon das. Das ist, glaube ich, auch 1:1 die Vorlage. Nehmen wir das einfach mal. So. Ja gut, Mozone kennt man ja, ne? Oh, guck mal, der hat eine Monkey D. Ruffy. Eine One-Piece-Adaption. Ja, ich kann ja überhaupt seine Streams leider gar nicht verfolgen. Das ist nicht meine Zeit. Keine Ahnung. Also ich finde eine One-Piece-Adaption sehr geil. Finde aber auch das sehr gelungen vom Blick her. Die lilane Tasse auch noch. Das ist so ein das ist ein Eye-Catcher. Deshalb will ich das nehmen. Und da haben wir noch Juni, der darf das auch. Okay, sehr
sehr kreative Lösung. Hier auch ein Piratenthema. Es ist nicht unmittelbar One Piece jetzt, aber das sicherlich wegen seiner Flotte. Hier der Sensenmann, das ist, glaube ich, ein Two-Face. Okay, das hat bestimmt eine tiefere Bedeutung. Und hier spielt der, was ist das, ein Barde? Ich bin jetzt nicht ganz up to date, aber ich glaube, ein Barden spielt ja gar nicht, oder? Weiß nicht. Also der sieht cool aus. Aber ich glaube, hier jetzt dann doch nehmen wir das. Ist auch ein geiler Eyecatcher mit dem ja, Phönix-Papagei hier oder was auch immer das ist. Die Waffe. Das ist doch ein Degenhenker, aber der Degen ist eigentlich gar nicht da, ne? Also das ist, ja, doch, das ist auf jeden Fall catchy. Also das, ja, und passt auch, weil immerhin auf EU5, wie auch auf anderen Servern, dominiert ja Tavernenflotte und der Heimathafen. Also ich kann jetzt immer von EU5 reden, weil die beiden Gilden dominieren im Moment. Und da passt das eigentlich sehr, sehr gut. Ja, und zu EU10 wurde auch announced vor 1-2 Tagen offiziell auf dem ja, hier auf Instagram zum Beispiel, dass man Profilbilder gewinnen kann. You can win your own custom profile. Stay tuned for more information. Und the best character of any class in the game. Also es ist schon announced, es werden 10 Bilder sein. Es gibt ja 10 Klassen. Da werden sich jetzt natürlich schon wieder die Leute sehr, sehr wuschig auf dem Discord im Zuge dessen, oh, ich will bester Barde spielen, bester dies, das, jenes, Ananas spielen. Ich hoffe, um ehrlich zu sein, nicht, dass Bligh Games wirklich sagt, einfach der levelhöchste Spieler oder was auch immer nach gewissen Zeiten gewinnt dieses Profilbild. Ich hoffe, dass sie das ein bisschen, die Gewinnbedingungen ein bisschen aufpleppen, dass es auch, sage ich mal, normale Pilzer die Chance haben, das zu gewinnen, weil ansonsten wird er, ja, geht es so ein bisschen eigentlich entgegen dem, was ich auch immer predige. Also das Spiel sollte man nicht kompetitiv spielen. Also es wird sicherlich noch genauere Informationen vor Serverstart geben, davon gehe ich aus. Wir können ja davon, so zum Mittwoch ist ja meistens immer so dieser News-Tag, also da ist noch genügend Zeit, wartet bitte drauf, bevor euch da jetzt schon hier die Köpfe zusammenrollt. Und ich habe die Hoffnung, wie gesagt, dass die Chance für einige Spieler da ist und nicht nur wirklich für denjenigen, der in einer gewissen Zeit am meisten Pilze fördert. Aber letztendlich wäre das dann auch die Entscheidung von Bligh Games, weil man muss sagen, solche Profilbilder machen viel Arbeit und sind ein Sonderpreis nach wie vor. Bisher gab es das ja nur auf Speed-Servern zum Beispiel oder unter anderem, ich weiß gar nicht, gab es noch andere Möglichkeiten. Ich glaube, es gab noch eine Möglichkeit. Ja, lassen wir uns überraschen. Ich drücke allen normalen Pilzern die Daumen, dass irgendwie die auch eine Chance haben werden. Vielleicht. Ja, und passend dazu ein Bild von gestern Abend zu EU10, wie so die Verteilung ist der Charakterklassen. Dämonenjäger 20%, also 20% bei 10 Klassen, das ist natürlich schon sehr weitreichend, ist klar, da wollen viele den PvE-Vorteil nutzen. Nekromant sehr stark dabei, also die Klasse kommt ja wirklich sehr gut an nach wie vor in der Community. Berserker ähnlich stark, ist klar, für mich ist auch Berserker, ich habe ja auch den Berserker gepickt, roundabout immer noch eine Top-3-Tier-Klasse in allen Bereichen, also für PvE ja sowieso, aber auch im PvP jetzt nicht zu schwach. Im Late-Game hat sich die auch immer noch anscheinend bewährt. Also es gibt Berserker, die sagen, es passt nach wie vor, auch wenn natürlich da andere Klassen ein bisschen stärker sind, aber roundabout ist es immer noch so Top 3 auf jeden Fall. Und auch der Magier sehr gut vertreten, als viertbeste Klasse. Kundschafter fällt ein bisschen raus, dafür Assassine höher als bei manchen anderen Servern. Krieger, Kampfmagier, ja, ist oftmals so, dass die in diesen Prozenten liegen, vielleicht ein bisschen niedriger als sonst. Barde etwas niedriger als bei manchen anderen Servern. Und Druiden, ja gut, das, ja. Er wird gespielt, nach wie vor. Aber ja, das ist ja immer schon das Schlusslicht. Also sehr interessante Verteilung. Wir sehen also, es ist dadurch, ja, also wenn es dabei bleiben würde, ist sogar Intelligenz fast am höchsten vertreten in der. Ja, obwohl eigentlich auch nicht. Wenn man das mal alles so hochrechnet, gleicht sich das wieder aus. 38, das sind 29%, 33%. Ja, das gleicht sich eigentlich echt aus. Das ist krass. Also, na gut, Geschick 27, 34.
Ein bisschen geschickt, dominierend. Stärke dafür ein bisschen niedrig. Aber es können sich auch noch Spieler registrieren, aber es ist grundsätzlich schon balanced in der Top. Also in der Spitze, wenn man das jetzt nur auf 2 Klassen zurücklegen würde, halt die Intelligenz sogar ein bisschen dominieren. Aber man muss ja alle über einen Kamm scheren quasi, was man eigentlich sonst nicht machen sollte. Ja, ich spiele den Berserker, habe ich ja schon gesagt. Und ja, hoffe, dass ich meine Phase überwinden kann, die ich jetzt zuletzt hatte. Also möchte ja da schon auch ein bisschen loslegen. Der Hellewetter wird ein bisschen Druck machen. Das erste Wochenende wird sehr schwierig für mich zeitlich zwar werden, das habe ich schon mal erwähnt, aber ja, mal gucken. Am Ende müssen vielleicht ein paar Bestandsserver die ersten Tage ein bisschen absingen. Ich kann es auch nicht sagen, keine Ahnung. Ich habe da überhaupt keinen Einblick drauf. Aber ihr habt jetzt zumindest mal einen Einblick so ein bisschen bekommen, wie es im Moment bei mir aussieht, was ich von den aktuellen Themen so halte. Also ihr könnt davon ausgehen, auch wenn wenig Videos kommen, ja, ich bin immer noch da, ich bin immer noch available, ihr könnt mich auch jederzeit anschreiben und ja, wünsche euch natürlich erstmal einen guten Start in die Woche, haut rein, macht Tschüss und Servus.